Level 2 Powerstorm Oh Gott, er weiß wie es geht Das meine ich Holy Shit Das ist das, was wir die ganze Zeit hätten machen müssen Das war mir schon bewusst Pass auf Es ging nie Shaco Holy Shit, schöner Schöner W Benne, geh weg Der hat eh Holy Shit Was ein Engage, Digga Alles gut, ich hab eh nichts ready Passt schon Er hat es richtig im Griff Ich hab keinen Mana, Digga Das ist so sad Ich hab den Schöner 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 Benne, Benne nein Benne Ja Ich hab nur kurz mein Dark Harvestack mir geholt Weil ich sie fast gewonshottet hab aus irgendeinem Grund Also Ich hab einen Müll drüber gesprungen Das hat so geil aus, Alter Aber gut Pass auf, Jaco Jaco, Jaco, Jaco Jaco Ich hab immer Präsenz zeigen Ich hab gekotzt, ich war in meinem Ring gestanden Ich hab da kam es von seinem Klon Das war der Klon Bin ich los Ich bin nicht los Ich bin hoch Ja, der Bries uns an Der Gammel dünn Da sind Ich hab fast gekillt, hast du es gesehen Oh my god level 6 der macht 0 ich bin einfach schon wieder so dass dann alles gut ist ja geil dass ich einfach gepoppt ist hier ist wahrscheinlich nicht geworden warum sind wir so viel unter dem level er ist zwei level nein ich gebe doch den man da gab es ich habe ich noch den assist bekommen ja geil Oh Leute, das war der echte? Was? Der ist kacke mir nicht mehr. Das war eigentlich einfach nur das. Ja, ich bin mir aber eh noch nicht fertig mit ein bisschen. Aua, jetzt gehen wir mit meinem Leben gerade ab. Junge, mach doch Schaden, Mann. Den kannst du auch noch killen. Schau schon, komm schon. Oh Gott. Okay, teilen kannst du, na ja perfekt, kannst du die Karte nicht mehr teilen. Doch, doch, warte, warte, mach keinen Schaden. Obwohl... Ja, doch nicht. Oh Gott! Fuck, Alter. Mann, du scheiß Wichser! Oh shit, Alter. Wiiiiiiiiiii! Ach du Berserk, Junge! Digga, warum haben wir so den TP auf einmal? Oh... Gut. Safe rentierte zu ihrem fucking Babysitter. Oh fuck, fuck! Ja, Talia! Digga, sie läuft hin und her, Alter! Ich habe hier einen Gin. Cooler Flash, Bro. Da kommt Yasuo. Von dem hab ich ein bisschen anders, actually. Egal, wir haben sie ein bisschen gesendet. Ah, GG's. Schönes Ding. Egal, wir haben mich geopfert fürs Team. Jaaaa! Was macht der fucking Assi eigentlich? Assi? Assi? Nein! Was bist du denn geprobt? Gepompt. Durch ne E. Die 400 Schaden machen. Digga, kann er bitte ihr Schaden machen? Hä? Warum macht der denn nicht keinen Schaden? Hä, Digga? Ist er schlecht oder ist... Junge. Oh mein fucking Gott. Was ist passiert? Komm, Chriso! Was holt? Schönes Ding. Nerv nicht. Digga. Lass mich in Ruhe! Hey, du hast mir ein bisschen gebodiglockt. Oh, jetzt. Oh, okay. Haha, I'm in danger! Sets! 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 Danke Gott! Danke Gott! Danke Gott! Jochen Hell! Wenn du was machst... Oh! Oh! Aua! Mach die weg! Die Bitch! Ich muss nur die Q-deutschen, dann geht das! Oh! Oh! Aua! Oh mein Gott! Wie ist denn... Das ist gleich wieder wahrscheinlich hinter mir, Alter! Und versucht mich zu one-shotten! Das ist das Schöne! Das ist der Fake! Das ist der Fake! Das ist der Fake! Pff! Eleon, das war unser Kombo! Soll ich es jetzt für ein Viech? Soll ich es mal anspringen? Oh! Warte, komm mal! Junge! Reaktionszeit von deinem fucking Esel! Ich weiß nicht, wo der... Junge, das ist zu geil, Junge! Chillig! Hehehe! Hehehe! Ist jemand mad? Ne! Hier ist niemand mad! He! ho! Unter uns, Scharko! Uh, Junge! Nein! Da ist es nicht hier! Da hinten ist auch gar nichts, der Junge! Wir da raus! Oh, ne! Oh, ne! Da wollte ich gar nicht hin! Scheiße! Digga, was ist denn? Kann ich mich mal bewegen? Da will ich ein Video beweisen. Oh, das ist der, der echte, der ist der echte. Okay, der echte ist wieder irgendwo hin. Der echte Banyu? Pfff, der hat Gin gepoppt, alter. Sorry, Chriso, my bad. Eieie. Wenn, der macht das öfter, der verkauft jemand mit Chaco. Spaß, Mann, Spaß, Chaco, Mann, Spaß! Oh, Dings, wir können Dings killen. Jetzt Drache der Wache. Mach die weg, mach die weg, mach die weg! Gut, von unten, River, komm doch schon. Irrigal. Er hat hier so ein bisschen die Botlane gewartet. Ich fahre ja so an. Ich fahre ja so an. Ich fahre ja so an richtig Bock gehabt. Ja, Chriso, komm! Mach was, Chriso. Ich habe einfach alles gemisst und hatte dann keine Ability. Ich bin lustig. Der Botlane ist noch jemand. Das ist okay. Oh mein Gott, es war so klar, Degas. Ich weiß nicht. Ich glaub, die hat nur so ein Auto da hoch, Mann. Hey, Digger! Alter, Jasmin ist doch so ein dummer Kaccha. Mach den weg den Arsch. Digger, ich möchte mitfinishen. Jetzt kann ich... Oh, schon. Jetzt kann ich nicht mehr mitfinishen. Oh. Komm, Lea. Schönes Ding. Richtig. Ja? Ja? Das ist doch! 14, 4, 14. Oh. Victory! Unlucky Jungle Div Halt's Maul